Gut, wir sind in Malta unterwegs und müssen in das Anwesen von André Kobin. Was gibt's? Ach so, da runter durchspähen. Und zwar mit dem Spiegel, denn wir sind nimmer so gut ausgestattet, weil wir ja nimmer bei Third Echelon arbeiten. So, können wir denn da irgendwie durchgehen? Öffnen. So, was haben wir denn schon Schönes? Kobins Haus betreten. Jetzt schauen wir uns erst einmal ein bissel um. Hey, das ist nicht der Grund. Na ja, nicht der einzige. Okay. So, dann schauen wir mal da viere. Aha. Ja, ja. Sag mal, bist du irre? Also Conviction is nix so wie die anderen Splinter Cell Games. Also wir werden nimmer so viel rumschleichen. Wir werden, ja, das meiste werden wir auf jeden Fall mit brachialer Gewalt machen. Und es juckt da keinen, wenn irgendwelche Leichen rumliegen. Und es wird auch keine Mission abgebrochen, wenn jetzt irgendwie jemand getötet wird. Denn Sam Fisher befindet sich auf dem Rachefeldzug wegen seiner ermordeten Tochter. So, können wir denn da rein? Ach, da is einer. Pass auf. Da hat sich das Training doch gelohnt. Genau, da hat sich's gelohnt. Kobins Haus betreten. Fenster erreichen. Also wenn's grau is, dann sind wir im Finstern. Und uns sieht keiner. Oh, jetzt is hell. Ich hoff, die sehen uns nicht. Möchte wissen, was Kobin angestellt hat, dass er so sauer ist. Hat mal damit angegeben. Wow, Mann! Mist, das ist Fisher! Oh, Scheiße! Das war nicht Fisher, der ist aus dem Fenster gefallen. Pass auf, da können wir da runter durchschauen. Ach, da is einer. Können wir uns den schnappen? Was sollen wir eigentlich mit denen machen? Tragt sie in den Hof und lasst sie von jemandem entsorgen. Das ist immerhin mal eine Ansage. Wer waren die Arschlöcher überhaupt? Moment einmal. Keine Ahnung, CIA, KGB, wir können. Was weiß ich, waren in Ja, pass auf. Russland dabei. Kobin hat sie erledigt. Kobin hat Geheimagenten angelegt? Bin beeindruckt. Jemand hat den Kronleuchter erwischt. Scheiße, jetzt macht Licht da. Nicht so gut. Und wir müssen da um. Hey, Alter! Oh, Scheiße! Was zum? Was zum Henker? Scheiße! Ich bin sicher, dass du es bist. Du bist in der Nähe. Leck mich, Arschloch! Was sind denn das für Ausdrücke? Das ist eigentlich ganz cool, wenn er da von Deckung zu Deckung springen kann. Kobin will dich sehen! Ach, der möchte mich sehen. Ich beziehe hier Stellung. Riskant, oder? Drei Stück sind da. Spielst du mit mir? Scheiße. Was? Da! Oh, Scheiße. Ach du Scheiße. Einer links! Scheiße. Scheiße, es geht los. Los! Scheiße. Ja, versteck dich nur, blöder Feig! Das reicht, ich reiß dir den Arm auf, dass wir Gesellschaft haben. Bist 'ne feige Sau, Fisher. Versteckst dich wie ein Kleinkind. Der hat sich da abknallen lassen, oder wie? Schick Verstärkung her. Scheiße, wie viel sind denn das? Ich halt von hier aus die Augen auf, Jungs. Scheiße, er ist hier, Jungs. Gleich bestimmt. Level 3 beendet. Fisher, du bist sowas von tot, Drecksack! Komm schon, Fisher, zeig dich. Scheiße. So, der ist auch tot. Noch einer, oder wie? Sucht Fischer, sofort! Da liggen mehrere nebenanand. So, ich hau jetzt ab. So, da haben wir Waffen versteckt. Da können wir übrigens unsere Ausrüstung upgraden. Pass auf, das geht so. Gut, das hab ich schon mal gemacht. Upgrade. Weil ich hab schon davor getestet. Fischer ist in der Nähe. Findet ihn. Moment einmal. Sehen die uns? Es geht los. Komm, bringen wir es hinter uns. So, nochmal. So, ich nemm die da. Mehr Genauigkeit. Noch immer mehr Markierung mache. So, die haben wir dabei. Haben wir denn sonst noch was? So, dann nehmen wir mal die Schrotflinte mit. Ausrüsten. Und sonst können wir im Moment noch nix mitnehmen. Da kommt noch einiges dazu dann später. So, speichern tut er alloatz. Müssen wir nimmer machen. Wie sieht's aus? Schießen Sie Lichter aus, ja, das ist uns bekannt. Was ist in der großen Kiste? Keine Ahnung, mir egal. Ist teuer und aus Russland. Mehr brauche ich nicht zu wissen. Ach so, was dann denn die da? Irgendwas verliefern? Da drüben ist einer. Da unten steht auch einer. So, Licht aus. So, den werden wir uns jetzt gleich mal schnappen. Und zwar mit dem Tod von oben. Wow, Mann! Zwei Winger. Da war noch einer. Raubtier. Jawohl, da haben wir noch. Scheiße. Scheiße. Oh, Scheiße. Wer war das? Hey, Alter. Scheiße. Nein, Mann. Scheiße, Mann. Gehen die wieder runter oder bleiben die da rum? Einer geht runter. Wir stecken hier in ernsthaften Schwierigkeiten. Vermute, es ist dieser Fischer. Scheiße, Mann. Oh, Scheiße. Gut, dann mal los. Der Geisthummer übrigens ist unsere letzte Position, wo sie uns gesehen haben. Durchsuchen wir den Abschnitt, Jungs. Scheiße, Scheiße. Der nächste Schuss sitzt mit. Sag mal, bleib mal liegen. Jetzt hat. So, da war doch noch einer, oder? Oder täusch ich mich? Keiner mehr? Gut, dann können wir weiterlaufen. Was? EMP-Granaten? Ach so. Können wir bestimmt noch mal brauchen. Klettern. Weil du gleich tot bist. Hast du gehört? Tot, du mieser kleiner Drecksack. Verschwinde. Ich lass dir einen Vorsprung. Ich weiß, dass du im Museum bist, Fischer. Komm raus. Und dann mach ich mit dir. Weg mit dem. Da ist auch einer. So, jetzt hampelt da drüben noch einer rum und da hinten sind noch welche. Die war nur eine verdammte Schlampe. Fischer, ich bin ein netter Kerl. Ich zeig dir Malta, stell dir ein paar Frauen vor. So. Halt, falsche Richtung, oder? Ich lauf einmal da vori. Ich finde dich und dreh dir den Hals um. Dann können Sie Ja, wird nix mit Hals umdrehn. Noch zwei. Drei. Kobin gibt mir eine Belohnung, wenn ich dir den Arsch aufreiße. Ja, das wird aber nix mit der Belohnung. Das ist Scheiße, Mann. Komm, bringen wir es hinter uns. Ja, pass auf, wenn er vori geht. Ich hab keine Angst vor dir. Scheiße, waren wir zu langsam. Komm raus! Wo ist er denn jetzt? So, wieder noch wenger. In einem leeren Museum kann man sich nicht verstecken, Fischer. Ich finde dich. Scheiße, kommen wir nicht weiter. Zeig dich, Fischer. Ich bin ein netter Kerl. Ich zeig dir Malta. Stell dir ein paar Frauen vor. Ja, das war doch nett. Da bist du ja. Mach das Licht an. Mach das gottverdammte Licht an. Scheiße. So, keiner mehr da, oder wie? Gut, dann gehen wir weiter. In die Richtung. Jetzt sind wir wieder draußen. Da schau her. Wer ist denn das da? Heute ist es soweit, Leute. Und die zwei Herrschaften da, die möchten doch bestimmt nicht lang rumdiskutieren. Scheiße! Und weg sind's. Weiter geht's. So, wir sind ganz nah dran. Sarahs Mörder ergreifen. Das Schwein wird durch die Tür kommen und wenn er das tut, dann legen wir ihn um. Boss, was ist, wenn er durchs Fenster kommt? Dann erschießt du ihn. Was ist denn das für eine bescheuerte Frage? Wenn er durchs Fenster kommt. Keiner von euch geht, bevor dieser Pisser erledigt ist. Bis er auftaucht. Haltet jetzt mal! Dann schauen wir mal vom Fenster rein. Na, Boss. Maul halten! Ganz ruhig, Boss. Nicht, dass ich ruhig sein soll. Bereit? Ach, da ist er schon einer. Lief gut, wer sagt's denn? Einer schon mal weniger. Wie viel sind denn das noch? Da seh ich nix. Ich höre nichts. Hört ihr irgendwas? Ich befürchte, das ist Kobin. Du, Anton, sieh mal nach. Sieh bei der Tür nach. Also, wer kann denn eigentlich EMP-Granaten werfen? Da ward's dunkel. Aber wo? Da vielleicht. Worauf wartet ihr noch? Legt den Penner um! Blöder Sack! Ich warte auf dich. Oh, sind sie hinten. Hab ihn gesehen. Wie gefällt dir das? Scheiße. Ja. So kann's laufen. Das heißt, die Sache nochmal von vorne. Da war ma ein bissel unvorsichtig. Wobei es schon ganz richtig war. Vielleicht sollt ma uns grad einen schnappen. So, nochmal den Wickert. Magrin, hast du das gesehen? Pass auf, jetzt gehen wir von vorne rein. glaab, da hammer mehr Deckung. Ganz ruhig, Boss. Nicht, dass ich ruhig sein soll. Bereit? Ich will's nämlich. Ich bin mehr als bereit. Ich glaab, da greifen mer mal zurück auf die Schrotflinten. Tür aufbrechen. Beim Markt bleiben! Sonst noch einer? Hey, Fischer, muss ich dich jetzt ausräuchern? Fick dich, Fischer! Das ist mein Haus, hast du gehört? Mein Haus! Gut, keiner mehr. Aber schön hat er's, oder? Schaut gut aus, oder net? Warum triffst du Penner nicht einfach? Aber das braucht er nimmer. Du hast es nicht drauf, hörst du? Hörst du? Verreck, du Bastard! Erwischen mer den? Krepier! Andrei Kobin, hast du irgendwas Schlechtes über meine Tochter gesagt? Oh Gott, nein. Ich hab nur Spaß gemacht, Mann. Ich hab's nicht so gemeint. Ich schwör's dir. Echt, Mann. Dann mach es wieder gut. Sag mir, weshalb sie sterben musste. Kann's dir nicht sagen. Wirst mich schon umlegen müssen. Ach so, er hat's nicht so gemeint. Gut, schauen mer mal. Es war nur ein Job. Die haben mir ein Bild gegeben und gesagt, dass sie eine Leiche brauchen. Es war nur ein Job. Ein „Die“ reicht mir nicht. Wer waren deine Auftraggeber? Kann ich nicht sagen. Ich arbeite immer noch für sie. Die würden mich umlegen. Ach so, er spuckt doch nix aus. Wie wär's denn damit? Was war denn das für Hubschrauber? Nix, oder wie? Gut, mache mer weiter. Glaub mir, die sind gerade nicht dein größtes Problem. Du verstehst nicht. Die sind mächtiger als du und mächtiger als ich. Die haben mich sogar davor gewarnt, dass du kommst. Waffe runter, Fischer! Waffe runter! Passiert nichts! Fischer, nur einen Grund, dich umzulegen. Du musst mit ihnen gehen. Ein Dreck will ich tun. Bitte. Dieses eine Mal musst du mir vertrauen. Wenn du mit der Eiskönigin sprichst, Fischer, dann hör auf sie. Ich wette, sie weiß eine Menge Sachen, die dich interessieren könnten. Wieso hat das so lange gedauert? Stehen bleiben! Keine Bewegung! Ja, genau, Fischer! Los, Hände hoch! Schön langsam! Zentrale, hier ist Ghost Hawk One. Haben den Panzer gesichert und kehren jetzt zur Basis zurück. In Ordnung, Grim. Nur dieses eine Mal. Wenn das eine Falle ist.